Hallo, heute hört ihr wieder einen Teil aus dem Tier-ABC von Barbara Owen. Es war einmal ein Schwan mit Federn weiß wie Schnee. Und alle, die ihn sahen, weil er so schwamm im See, blieben beim Spazierengehen ganz entzückt davor stehen. Doch eines Tages war, oh Schreck, der schöne Schwan einfach weg. Er hatte Besseres zu tun, als sich im Wasser auszuruhen. Er musste seine Eier brüten und diese auch behüten. Doch bald schon kam die Zeit, die Schwanenkinder waren bereit für ihre erste Wassertour. Wie kleine Perlen an einer Schnur sah man, dass sie schwammen, hinter Mama Schwan zusammen. Wie wunderbar dies anzusehen. Und alle blieben beim Spazierengehen wieder noch entzückter stehen. Es war einmal ein Seestern, der wollte einfach so gern endlich mal an Land, aber nicht nur an den Strand gar nichts tun, nein, von wegen, er wollte sich bewegen. Auf Straßen, Gleisen, Wegen, auch in der Luft, oh ja, und übers Jahr wurden alle seine Träume wahr. Er fuhr mit Auto, Lok und Straßenbahn, Bagger, Traktor, Stocherkahn, Fahrrad, Gondel, Bobbycar, Rikscha und im Karussell sogar. Zeppelin und LKW, Bus und Dreirad, juhe! Doch am Ende zog es ihn wieder auf das Wasser hin. Vom Fischerboot sprang er ins Meer, von Wellen geschüttelt hin und her, bis auf den Grund tauchte er unter. Da kam ein Fisch, ein kunterbunter, und fröhlich schwammen beide durch das Meer, das Weite. Der Siebenschläfer. Der Siebenschläfer. Es war einmal ein Siebenschläfer, der wohnte unterm Dach im Haus vom Schäfer und machte Krach. Die ganze Nacht ein Trippel-Trappel mit kleinen Pötchen ein Gezappel. Der arme Schäfer lag nachts wach und überlegte hin und her, was war das wohl unterm Dach, und ärgerte sich sehr. Er nahm ein Schaf und stieg hinauf und ließ dem Tierchen freien Lauf. Zwischen Gerümpel unterm Dach blökte das Schäfchen. Ach, der Siebenschläfer dacht, oh Schreck, was ist hier los, ich muss schnell weg. Durchs Dach sprang er auf den nächsten Baum, so flink, man hört ihn kaum. Fortan lebt er im Wald, und bald konnte der Schäfer wieder tief schlafen und träumte süß von all seinen Schafen. Es war einmal ein Specht, dem war heut gar nichts recht. Die Sonne zu heiß, die Wolken zu weiß, zu hart die Rinde, zu kräftig die Winde, der Regen zu nass, zu grün das Gras, die Blumen zu bunt, der Mond zu rund, zu dunkel der Wald, der Abend zu kalt. Auf seinem Ast der Specht so saß und ließ das Köpfchen hängen. Tränen kullerten ganz nass in großen Mengen. Da kam ein Eichhörnchen dazu und fragte, »Na, wo drückt der Schuh?« Der Specht, der klagte ihm sein Leid, »Es gibt nichts, was mich heute freut.« »Schlaf mal drüber eine Nacht.« Und du findest schnell heraus, wenn der nächste Tag erwacht, sieht die Welt ganz anders aus. Das Eichhörnchen, das hatte recht, denn am Morgen rief der Specht, gut gelaunt von seinem Platz, Eichhörnchen, du bist ein Schatz. Die Spinne. Es war einmal eine Spinne, die steckte in der Regenrinne. Sie wollte raus und wusste nicht wie. Im Wasser war sie ja noch nie. Der Regen. Der fiel einfach weiter. Da baute sie sich eine Leiter. Mit einem Stöckchen ging das gut, und sie fasste wieder Mut. Eins, zwei, drei, so lief die Spinne einfach aus der Regenrinne. Sie fand ihr Nest gleich unten drunter. Da war sie wieder froh und munter. Es war einmal eine Wachtel, die wohnte in einer Schachtel. Sie hatte keine Lust zu fliegen, und keiner konnte sie dazu kriegen. Die Drosseln kamen und die Meisen und zwitscherten, komm mit, wir reisen.
Der Buntspecht saß und lachte und rüttelte die Wachtel sachte. »Komm auf den Ast«, zirpte der Fink und schlug mit seinen Flügeln flink. Doch unsere kleine Wachtel blieb einfach in der Schachtel. Fröhlich nahm ein brauner Spatz ganz plötzlich auf der Schachtel Platz. »Komm raus und schau, wie wunderschön die Welt kann man von oben sehen!« Da überlegte unsere Wachtel und sagte Tschüss zu ihrer Schachtel. Mit allem Mut und aller Kraft hat sie's letztlich noch geschafft. So geht sie nun mit Fink und Meise auf eine weite Vogelreise.